geklebt. Oh, hey, stopp! Ja, Gott, verdammt sie. Komm los, Zombie überkarren. Ja. Hau ab! Lass Scheibe, komm. Nein, stopp! Stopp! Gott, verdammt sie nochmal. Ich nerv. Also komm. Oh! Leck mir alles am Arsch, ja! Stopp! Oh. Ja, das ist mir durch. Scheisse, Scheisse! Ja, nicht gut, ja, nicht gut. Jetzt hat er keine Glasscheibe mehr. Also komm los! Zombie gefräsen! Da! Ja, super! Du kannst kommen, komm! Leck du mir, das ist Stress, meine Nerven. Du. Hör auf vorne dort, am Deck. Das ist fast gar nie mehr. Ach, deine Geschichte ist vorbei. Oh gut, ja, 2, 1, 9.